Das müsste jeden Tag so laufen, oder? Jetzt übertreibst du aber ein bisschen. Ich hab nicht Lust da, um meinen Kopf hinzuhalten. Davon gibt es Kopfschmerzen. Hier, Amigo, das ist für dich. Muchas gracias, Mike. Du hättest auch Danke sagen können, dann hätte ich's verstanden. Wenn wir mal wieder was mit dem Bankgewerbe zu tun haben, dann holen wir dich, mein Junge. Mach deinen Job ganz gut. Sag mal, was willst du von uns, Junge? Ich bin Sando Kitt. Du bist ein Ranger. Halt den Mund. Ich muss euch mitnehmen. Tod oder lebendig? Ich glaube, da hast du dir viel vorgenommen, Junge. Meine Pistole geht verdammt schnell los. Darauf wird es nicht ankommen lassen. Alles, was ich nicht gesehen habe, das glaube ich nicht. Ich muss euch leider festnehmen. Eisen soll sehr geduldig sein. Das habe ich auch gehört. Ich würde mich auch mitnehmen. Ah! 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 Musik Ich muss dir als Ranger gratulieren. 1500 Dollar? Nicht schlecht für den Anfang. Du hast die drei Sauber von der Pilzfläche geputzt. Daraus lernst du, dass sich hinter jeder großen Fresse auch ein ganzer Kerl steckt. Mit der letzten Bank haben sie sich übernommen. Kann man so sehen.